wenn ich ein sehr traditionelles Unternehmen bin, das kulturell so geprägt ist, dass eher klassische Hierarchie gefördert wird, dass Anreizsysteme individuell ausgerichtet sind, dass ich eher individuelle Belohnungen gebe, dass der Projektleiter oder die Projektleiterin einen Bonus bekommt, dann habe ich natürlich eine gewisse kulturelle Inkompatibilität zwischen dem Scrum-Ansatz einerseits und diesen klassischen Belohnungs- und Anreizsystemen andererseits. Und ich glaube, da ist es wichtig zu verstehen, will ich bewusst diesen Kulturbruch erreichen und ich brauche ihn auch, um das Thema Agilität in die Breite zu tragen, dann kann ich sowas tun. Oder will ich den vermeiden? Und wenn ich ihn vermeiden will, gibt es nur zwei Varianten. Ich probiere es gar nicht erst aus. Dann würde ich die Antwort geben, dann funktioniert es nicht. Oder ich probiere es aus, aber in einer organisationalen Einheit, die irgendwo weit weg ist, einer Tochter. Wenn es da schief geht, dann ist es nicht wirklich dramatisch. Und ich glaube, dass Letzteres so ein Mechanismus ist, der große Unternehmen häufiger, den wir da antreffen werden, dass die das erstmal in einem geschützten Raum probieren, ihre Erfahrungen sammeln und auf Basis dieser Erfahrungen dann diesen Rollout in die Organisation hinbekommen. Also es ist denkbar, dass es, wenn es keine Tochter ist, dass das ein eigenes Projekt ist. Das hängt aber, glaube ich, vom Typus der Organisation ab. Weil wenn es ein Projekt ist, das im Kernprozess oder im Kernbereich des Unternehmens ist, dann könnte es sein, dass das nicht geschützt genug ist. Also wenn es ein Projekt ist mit einer hohen Visibilität im Unternehmen, das vielleicht noch mal mehr Visibilität bekommt durch die Tatsache, dass es jetzt das erste Scrum-Projekt ist, dann würde ich das, glaube ich, als riskant einschätzen, weil das kann dann bedeuten, dass dieses Projekt mit einer anderen Kultur, mit einer anderen Methodik arbeitet als die Organisation drumherum, was vielleicht das Risiko erhöht, dass das Ganze schief geht. Wichtig ist, glaube ich, nicht die organisationale Einheit, in der das stattfindet, sondern eine gewisse Abgegrenztheit. Dass, wenn es da schief geht, es keinen Kollateralschaden auf andere Projekte, auf andere Personen oder auf andere Einheiten hat. Es sei denn, und das könnte man ja unter einer OE-Perspektive wollen, ich will explizit über den Musterbruch, zum Beispiel Einführung von Scrum in einer bestimmten Logik, durch den Musterbruch zu einer Organisationsentwicklung oder zu einer Kulturentwicklung kommen. Dann würde ich dagegen argumentieren und würde sagen, dann braucht es gerade ein zentrales Projekt. Worauf ich hinaus will, ist, dass wir unterhalb oder über der Ebene von Scrum und Agilität eigentlich sowas wie eine Kulturfrage drüber haben. Haben wir die Kultur für lebenslanges Lernen? Haben wir die Kultur für Fehler machen? Haben wir die Kultur für auf Augenhöhe? Und wenn wir sie nicht haben, wollen wir sie haben? Ja oder nein? Und wenn wir sie haben wollen, wollen wir zum Beispiel ganz operativ ein agiles Projektmanagement nutzen, um da hinzukommen? Also meine Antwort wäre verkürzt, die Entscheidung, wo ich Agilität einsetze, hängt letztlich davon ab, von der übergeordneten Frage, nämlich von der Frage, geht es mir mal nur um die Optimierung eines Projekts? Oder geht es mir darum, einen Transformationsprozess in der gesamten Organisation einzuleiten, hin zu mehr Agilität? Und je nachdem, was ich will, davon würde ich abhängig machen, wo ich den ersten Stein ins Wasser werfe. Und da könnte dann das Nutzen von agilen Methoden oder aber auch von spezialisierten Agilitätsteams von außen könnte nochmal sehr, sehr hilfreich und wichtig sein.